Bestimmt haben Sie auch schon vom Zwischenring beim Fotografieren gehört und dass ein solcher Ring eine Auszugsverlängerung bewirkt und dass man damit eben Makrofotografie betreiben kann, und vielleicht dachten Sie, das sei etwas zu kompliziert, und ich möchte Ihnen dies in diesem Film etwas näher bringen. Also in diesem Video geht es darum, was ist ein Zwischenring, was bewirkt er und wie können wir mit ihm rechnen. Zuerst möchte ich Ihnen die Funktionsweise eines solchen Zwischenrings erklären. Ein Zwischenring verlängert den Auszug und wird mit xv von mir beschrieben, das heißt, ein Zwischenring ist xv Millimeter dick. Wiederum sehr schematisch dargestellt haben wir hier eine einzige Linse, dies soll unser Objektiv darstellen. Wir haben hier eine einzige Hauptebene, was in Natura eben zwar nicht so ist, aber es vereinfacht unsere Rechnerei für eine gute Abschätzung. Von Hauptebene bis zum Brennpunkt, dies ist eben die Brennweite. Von der Hauptebene bis zum Gegenstand, den wir fokussieren, das ist die Gegenstandsweite, ungefähr unsere Fokusdistanz. Und warum ich immer ungefähr Fokusdistanz sage, eigentlich wäre die Fokusdistanz von hier bis zum Sensor, also die Fokusentfernung, aber wenn g eben sehr groß ist, reicht es, wenn wir g ungefähr gleich g plus b rechnen für eine gute Abschätzung. Und nun ist es wie folgt: Strahlen eines Gegenstandes, welche senkrecht auf die Hauptebene einfallen, die werden so gebrochen von unserem Linsensystem, dass diese Strahlen genau durch den Brennpunkt gehen. Natürlich ziehen sie dann auch weiter, sofern der Sensor eben weiter entfernt ist als der Brennpunkt, und landen schließlich auf dem Sensor. Lichtstrahlen des Gegenstandes, welche genau durch die Mitte der Linse rauschen, die werden praktisch unabgelenkt einfach weiterziehen, bis eben auch wiederum der Sensor kommt. Weil wir auf G fokussiert haben, treffen sich diese Strahlen und diese Strahlen genau in einem Punkt auf dem Sensor. Wenn G nun unendlich ist, wir also weit hinten fokussieren, dann trifft dieser Strahl eben nicht so schräg auf die Mitte der Linse, sondern der kommt ja aus dem Unendlichen, hat also theoretisch unendlich Kilometer Weg zur Verfügung, um diese Höhe hier zu überwinden. Das heißt, er kommt sehr, sehr flach da hinein, dieser Strahl, und trifft dann eben hier auf den Sensor. Trifft also eben genau dann zusammen mit diesem Strahl hier. Deshalb muss dann, wenn wir ins Unendliche fokussieren, der Sensor auch hier beim Brennpunkt stehen. Und nun können wir dies etwa so formulieren: Je weiter weg der Sensor vom Brennpunkt steht, desto kleiner kann G gewählt werden. Also je größer die Distanz zwischen Brennpunkt und Sensor ist, das ist dieses x, desto kleiner wird G. Verlängern wir also hier in dieser Grafik einmal den Auszug, das heißt, wir verlängern dieses x, dies wurde nun also um diese Strecke größer, dies ist dann eben auch genau die Dicke eines Zwischenrings, und die Bildweite wurde um den genau gleichen Betrag verlängert, auch um die Dicke des Zwischenrings. Na, und was passiert mit dem Brennpunkt selber, mit f? Nun, der bleibt bei dieser Aktion völlig konstant. Nun ist es aber so, damit sich diese beiden Strahlen hier wiederum genau auf dem Sensor treffen können, wenn dieser denn um die Zwischenringdicke nach hinten verschoben wurde, muss sich eben dieser Strahl hier verändern, denn der ist nicht veränderbar. Die Linse hier bleibt konstant und der Brennpunkt auch. Diese Gerade also, die kann man nicht verändern. Aber die andere Gerade, die kann man dieser Gegebenheit anpassen. Das heißt, wenn wir den sogenannten Auszug verlängern, so müssen wir, damit sich diese beiden Strahlen auch wieder so schön auf dem Sensor treffen, wie dies vorhin ohne Verwendung des Zwischenrings der Fall war, eben die Gegenstandsweite G etwas verkürzen. Hier in dieser Skizze ist das zwar nur sehr marginal der Fall, weil ich da bereits sehr im Makrobereich bin, aber im Allgemeinen kann dies schon sehr schön viel ausmachen. Wenn wir also einen Zwischenring zwischen Objektiv und Kamera setzen, so verlängern wir x und somit auch b und verändern da diesen Strahlengang und müssen das hier vorne korrigieren
oder wir dürfen es korrigieren und mit einer Verkürzung von G erwirken wir eben letztlich eine Vergrößerung von B. Das heißt, wir können beim Makrofotografieren Dinge noch größer abbilden und genau darum geht es in diesem Film. Nun werden wir Formeln kennenlernen, und zwar Formeln für vorher und für nachher. Also Formeln für die Situation, ehe wir einen Zwischenring angeschraubt haben, und Formeln, die wir benutzen können mit dem Zwischenring zwischen Objektiv und Kamera. Und diese beiden Formeln oder Größen müssen wir immer sehr gut unterscheiden können. Und dafür verwende ich diesen Apostroph. Also alle Größen, die keinen solchen Apostroph haben, die gehören zur Situation ohne Zwischenring, und alle Größen, die einen solchen Strich haben, die gehören zur Aufnahme mit Zwischenring. Als erstes und immer wieder wichtig die Linsengleichung. 1 durch Brennweite ist gleich 1 durch Gegenstandsweite plus 1 durch Bildweite und deren Ableitungen dahinten, klar, FC plus x gibt b, das sehen wir hier ja in der Skizze, sowie eine Umstellung der Formel und noch eine Formel für x mit dem Abbildungsmaßstab. Abbildungsmaßstab mal Brennweite gibt diesen Auszug. Und Vorsicht, dieses x ist nicht gleich dieses xv. Dies ist die Dicke des Zwischenrings und x ist einfach die Länge von Brennpunkt bis zum Sensor. Im letzten Video haben wir ja diese Formel kennengelernt. Die Bildweite ist gleich Brennweite mal Abbildungsmaßstab plus 1. Und auch eine altbekannte Formel, Abbildungsmaßstab ist gleich Bildgröße durch Gegenstandsgröße oder FC durch G minus FC, und auch aus dem letzten Video x, diese Länge hier durch die Brennweite, oder etwas umgeschrieben gleich Bildweite durch Brennweite minus 1. Und zur Repetition, wenn wir ins Unendliche fokussieren, dann wird x gleich 0. Dann steht der Sensor genau hier beim Brennpunkt. Die Bildweite b wird dann also gleich lang wie die Brennweite. Und dies ist ja genau das, was wir immer bei unseren approximierenden Formeln anwenden oder annehmen, dass die Bildweite ungefähr gleich der Brennweite ist. Also ist bei einem Abbildungsmaßstab von 1:1, also von m gleich 1, die Brennweite gleich x. Dann haben wir hier x durch dieselbe Zahl gibt 1, b ist dann doppelt so lang wie fc, nämlich fc plus x, beide gleich lang, das heißt b durch fc gibt dann 2, minus 1 gibt 1. Und nun kommt bereits ein erster Apostroph. Das heißt, M' ist der Abbildungsmaßstab, den wir vorfinden beim Fotografieren, wenn wir diesen Zwischenring eben anwenden. Er ist sehr einfach zu berechnen, nämlich gleich Abbildungsmaßstab, wie wir ihn hätten ohne diesen Zwischenring, plus Auszugsverlängerung, also Dicke dieses Zwischenrings, durch unsere Brennweite des Objektivs. M ohne Apostroph, also ohne Zwischenring, könnte gleich 0 sein, nämlich sobald wir ins Unendliche fokussieren, dann wird G riesig und FC durch eine riesige Zahl gibt ungefähr 0. M' hingegen kann nie 0 werden mit einem Zwischenring, denn wenn M noch 0 ist, wir also quasi auf Fokus unendlich gestellt haben, kommt immer noch dieses plus xv durch fc dazu, also plus Dicke des Zwischenrings durch die Brennweite. Und was dies bedeutet, werden wir bald erfahren. Oft wird ja die Frage sein, welche Zwischenringdicke wir wählen sollen, wenn wir einen Wunsch an den Abbildungsmaßstab hegen. Die nötige Zwischenringdicke lässt sich nach Formel 290 berechnen, nämlich gleich die Brennweite mal unseren Wunschabbildungsmaßstab minus den Maßstab, den wir haben mit unserer Kamera ohne den Zwischenring. Einen Zwischenring verwenden wir, wenn wir Makrofotografie betreiben wollen. Und da ist es immer sehr wichtig, welches ist eigentlich die Naheinstellgrenze, also wie nahe an einen Gegenstand heran können wir maximal gehen. Und da haben wir einen Apostroph in Klammern, das heißt, die Formel 291 gilt sowohl für ein G nah ohne als auch mit Zwischenring. Und wir wissen ja eben, M ohne Apostroph
könnte 0 sein. Und nun gibt 1 durch fast 0 eine gegen unendlich gehende Zahl, plus 1 gibt fast unendlich, mal fc gibt erst recht unendlich. Wir können also ohne Zwischenring ins Unendliche fokussieren. Wir wissen aber, m' kann nicht 0 sein. Und dies bedeutet nun 1 durch m', welches um einiges größer als 0 ist, plus 1, gibt auch eine Zahl, die eben nicht mehr beliebig groß werden kann. Mit anderen Worten, sobald wir einen Zwischenring zwischen Objektiv und Kamera geschnallt haben, können wir nicht mehr ins Unendliche fokussieren. Das heißt, wir haben ein beschränktes G-Maximum'. Und wir können dies ausrechnen nach dieser Formel: 1 durch fc minus 1 durch fc plus die Dicke des Zwischenrings und vom Ergebnis noch den Kehrwert nehmen. Ohne Zwischenring wird dieses xv gleich 0, sodass wir in der eckigen Klammer haben 1 durch fc minus 1 durch fc. Und dies gibt ja ungefähr 0 und den Kehrwert davon, das kann unendlich bedeuten. Sobald wir aber hier für xv ungleich 0 einsetzen, wird G Maximum' eben beschränkt, während G Maximum ohne Apostroph, also ohne Zwischenring, eben unendlich sein kann. Weil wir den Auszug auch wiederum verlängern, wir also weiter in die Höhle hineingehen, wird es eben da hinten dann auch wieder dunkler, sobald wir eben den Zwischenring montieren. Dies bedeutet, dass wir wie im letzten Film den Verlängerungsfaktor beachten müssen, auch wieder mit m' plus 1 in Quadrat gerechnet, oder weil m ja immer auch x durch fc ist, können wir dies auch so schreiben. Und aufgepasst, hier ist x wiederum nicht xv, sondern eben mit Bildweite minus Brennweite zu berechnen. Und wie im letzten Video ist hier auch wieder die effektive Blende gefragt, nämlich was wir ausrechnen, die nominelle Blende mal die Wurzel aus dem Verlängerungsfaktor, also k nominell mal Abbildungsmaßstab plus 1 gibt die effektive Blende. Und den Lichtverlust zwischen der nominellen und der effektiven Blende können wir mit Formel 296 wie im letzten Film ganz einfach berechnen. Durch einen Zwischenring oder durch ein Balkengerät, da diese Handorgel, können wir G verkürzen, die Gegenstandsweite. Wir kommen näher an das Objekt heran. Daraus resultiert ein größeres M, also einen größeren Abbildungsmaßstab. Das bedeutet, wir können Gegenstände größer abbilden mit einem Zwischenring als eben ohne. Und ich zeige Ihnen dies nochmals anhand dieser Skizze. Das ist x und xv ist dann diese Strecke hier und meint ganz einfach die Weite der Auszugsverlängerung, also die Dicke des Zwischenrings. Und beide Grafiken überblendet sehen Sie, das ist xv. Und wie schon erwähnt, können wir mit einem Zwischenring nicht mehr ins Unendliche fokussieren. Die Fokusdistanz, ungefähr Gegenstandsweite, ist also beschränkt. Denn für ein Fokussieren ins Unendliche müsste x ja dann gleich 0 sein, was es aber nie sein wird, weil wir ja dieses xv zwischen Objektiv und Kamera geschaltet haben. Nun, es wird Zeit für ein Beispiel mit einer APS-C-Sensorkamera, also mit einem 16x24 mm Sensor. Gehen wir von einem Objektiv aus mit Brennweite 60 mm und wir hätten eine Nahgrenze ohne Zwischenring von 185 mm ausgemacht. Wie können wir dies eruieren? Wir machen ein Bild und fokussieren möglichst in die Nähe, also wir nehmen den Gegenstand möglichst nahe an die Linse heran und rechnen dann die Bildgröße durch die Original-Gegenstandsgröße und erhalten m. Und G nah können wir dann ganz einfach nach dieser Formel hier berechnen. Nun haben wir also G und Fc und können mit dieser Formel B herausfinden, 1 durch 60 minus 1 durch 185 und dann den Kehrwert davon gibt 88,8 mm. Und dieses x, noch ohne Zwischenring, berechnen wir gemäß dieser Formel hier m mal fc gleich 28,8 mm. Zur Kontrolle könnten wir mit dieser Formel hier noch überprüfen, ob wir hier für m dasselbe Resultat erhalten, wie wir es herausgefunden haben mit diesem Bild gemäß dieser Formel hier. Und nun montieren wir einen Zwischenring, und zwar
mit einer Breite oder Dicke von 16 mm. Diesen Zwischenring, der uns unseren Auszug verlängert, montieren wir zwischen Objektiv und Kamera. Gemäß der Formel 289 wird nun M' gleich M, was wir hier bereits haben, plus XV, das ist nun dieses 16, durch FC. Und somit erhalten wir einen neuen Abbildungsmaßstab von 0,7467. Und wir rechnen 1 durch diese Zahl hier, plus 1 mal die Brennweite, dies gibt dann 140,36 mm. Was wir vorhin also nur 185 mm ans Objekt hingekommen sind, das kommen wir nun 140 mm heran. Um einiges näher heran also. Gemäß der Formel 294 haben wir allerdings einen Verlängerungsfaktor von 3. Das bedeutet, wir verlieren etwa 1,6 Blendenstufen an Licht. Dies nehmen wir aber gerne in Kauf, denn wir können nun den Gegenstand in unserer gewünschten Größe abbilden, zum Beispiel. Die Formel 292 verrät uns, wie weit weg wir maximal unseren Fokus einstellen können, dies sind dann 285 mm. Und somit hätten wir ein M-Minimum' von 0,267. Dies bedeutet, kleiner könnten wir einen fokussierten Gegenstand nicht mehr abbilden. Mit unserem 16 mm dicken Zwischenring kommen wir also von 185 mm auf gut 140 mm ans Bild heran und wir können einen Gegenstand mit einem Abbildungsmaßstab von M' gleich 0,7467 statt nur mit M gleich 0,48 scharf abbilden. Dafür können wir nicht mehr ins Unendliche fokussieren, sondern nur noch etwa bis 285 mm hin, also gut 28 cm. Und machen wir noch ein zweites Beispiel mit einer Kleinbildkamera, also 24 x 36 mm Sensor. Und wir hegen den Wunsch, eine Blume, die etwa 2 cm hoch ist, formatfüllend abzubilden. Das heißt, sie soll gleich hoch sein wie die Sensorhöhe. Also das oberste Blatt berührt den oberen und das unterste Blatt eben den unteren Bildrand. Unser Abbildungsmaßstabwunsch ist also gleich M' gleich Bildgröße durch Gegenstandsgröße. Dies bedeutet also 24 mm durch 20 mm und dies gibt 1,2. Wir nehmen an, dass wir eine Normalbrennweite montiert haben an unserer Kleinbildkamera und wir hätten eine Naheinstellgrenze definiert von 200 mm. M noch ohne Zwischenring ist also gleich 50 durch 200 minus 50 und dies gibt 1/3. Damit bringen wir nun diese Blume aber nicht formatfüllend aufs Bild, sondern wir bräuchten einen Abbildungsmaßstab M', also mit Zwischenring, von gleich 1,2. Wie dick müssen wir nun also unseren Zwischenring wählen, wenn wir diesen Maßstab erreichen wollen mit dieser Kamera und diesem Objektiv? Nun, die Formel 290 verrät es uns. Wunschmaßstab minus den Maßstab, den wir halt ohne Zwischenring haben, mal die Brennweite. Also 1,2 minus 1/3, also minus 0,3333 und dies noch mal 50 gerechnet und dies ergibt 43,3. Um unser Vorhaben also realisieren zu können, bräuchten wir einen Zwischenring von 43,1 mm zwischengeschaltet zwischen Objektiv und Kamera. Dies ist die nötige Auszugsverlängerung, um von diesem Maßstab zu diesem gelangen zu können. Gemäß dieser Formel können wir nun mit M', also mit 1,2 eingesetzt, die neue Naheinstellgrenze berechnen und dies sind knappe 92 mm. Und G' Maximum ist 107,7 mm und weiter weg könnten wir mit dieser ganzen Anlage inklusive Zwischenring gar nicht mehr fokussieren. Dies bedeutet, wir können unsere Blume maximal mit diesem Maßstab und aber auch mit mindestens diesem Abbildungsmaßstab abbilden. Der Verlängerungsfaktor mit M' plus 1 im Quadrat gibt 4,84. Dies sind also ungefähr 2,2 Blendenstufen, wenn wir mit der neuen Naheinstellgrenze arbeiten oder wenn wir mit der maximalen Fokusdistanz arbeiten, dann ist der Verlängerungsfaktor 3,48 und wir verlieren 1,8 Blendenstufen.
Da hätten wir also unsere Kamera auf G = unendlich eingestellt, aber weil wir einen Zwischenring montiert haben, ist hier das Ende der Fahnenstange. Also bräuchten wir einen gut 43 mm dicken Zwischenring, um G-nah von ursprünglich etwa 20 cm auf G-nah ungefähr 9,2 cm zu verkürzen, was uns dann dank dieses Zwischenrings einen neuen Abbildungsmaßstab von m' = 1,2 ermöglichte, sodass wir diese Blume eben wunschgemäß formatfüllend ablichten können, und zwar halt mit über 2 Blendenstufen Lichtverlust. Und mit einem weiteren Beispiel festigen wir etwas unser Wissen. Wir fotografieren mit einer APS-C-Sensorkamera mit einer Festbrennweite am Objektiv 56 mm und wir können bei G 636 mm minimal fokussieren. Das ist also die Naheinstellgrenze. Den Abbildungsmaßstab, also ohne Zwischenring, haben wir nach dieser Formel schnell berechnet, ist ungefähr 0,1 und dieses Bild sieht dann so aus. Und nun montieren wir einen Zwischenring hier zwischen Kamera und Objektiv. Und zwar hat dieser Zwischenring eine Dicke von 16 mm. Konkret sieht dies dann so aus. Da sehen Sie den Zwischenring. Ich zeige dies noch in der Vergrößerung. Dies ist die Kamera. Da haben wir das Objektiv. Und von hier bis hier, das sind 16 mm, 1,6 cm, das hier ist der Zwischenring, welcher eben unser Optiksystem von dem Sensor um diese Distanz weiter entfernt. Nun resultiert ein neuer Abbildungsmaßstab, m' nach bekannter Formel, gleich m plus xv, das sind diese 16, durch fc, das ist 56, ergibt also etwa 0,4 statt 0,1. Also ein ziemlich frappanter Unterschied. Die neue Naheinstellgrenze ist nun gemäß dieser Formel gleich 202 mm. Und nun können wir uns fragen, wie viele Zentimeter dieses Maßstabes bringen wir noch auf die Sensorbreite oder eben aufs Bild. Nun, der Abbildungsmaßstab, neu 0,4, wird ja berechnet mit Bildgröße durch Gegenstandsgröße. Wir haben also 0,4 für den Abbildungsmaßstab. Der Sensor beim APS-C-Sensor misst 24 mm in der Breite und G möchten wir herausfinden. G gibt also gleich 24 durch 0,4. Und dies gibt 60 mm, was bedeutet, dass offenbar noch 6 cm dieses Maßstabes aufs Bild passen werden. Und dies gelang dann auch tatsächlich, was wir ohne Zwischenring diesen Maßstab maximal so groß abbilden konnten, können wir nun dank diesem Zwischenring den Maßstab in dieser Größe aufs Bild bringen. So, und nun, was werden wir im nächsten Video hören? Wir bleiben noch bei der Makrofotografie und fragen uns, auf welche Weise könnten wir denn Gegenstände noch größer abbilden, und wir kommen zum Thema die Vorsatznahlinse. Auch sie ermöglicht auf andere Weise eine Verkürzung von der Gegenstandsweite G und damit eine Vergrößerung des Bildes B, sprich also von m des Abbildungsmaßstabes. Zudem werden wir sogar die Auszugsverlängerung mit diesem Nahlinsentrick noch kombinieren und ich wünsche Ihnen viele gelungene Bilder, auf denen Unscheinbares zur Hauptsache wird.